Mama, ich wollte dir einfach mal für alles danken, was du für mich machst, dass du immer für mich da bist. Gerade wegen dem, was wir alles durchgemacht haben, dass du da auch immer für mich da warst und du weißt, ich bin auch immer für dich da und ich habe dich ganz doll lieb und du bist die beste Mama, die es gibt. Amen.